Sehr geehrte Patienten, mein Name ist Dr. Stockhausen. Sie kennen mich eventuell über die Schnarchprothese, die wir entwickelt haben und verkaufen. Bei dem Anpassen der Schnarchprothese treten immer wieder zwei Fehler auf, die ich Ihnen einmal schnell erklären will, damit Sie sie vermeiden können. Die Schnarchprothese wird also zum Anpassen in kochendes Wasser geworfen und soll da etwa 3 bis 4 Minuten drin liegen bleiben, bis sie weich geworden ist, wie zum Beispiel Kaugummi. Bitte kochen Sie die Schnarchprothese nicht weiter da drin, denn mit weiterer Hitzeentwicklung verformt sie sich immer mehr und Sie kriegen sie schlechter angepasst. Deshalb rausnehmen, abschrecken und dann, wie beschrieben, reinbeißen, dass die Zähne genau zwischen die beiden Schilde kommen. Das vordere große Schild liegt vor den Zähnen, das kleine hintere Schild soll hinter den Zähnen liegen. Beim Anpassen beißen Sie also in die Schnarchprothese rein und dann massieren Sie das große Schild fester an. Und wenn Sie dann das große Schild gut angepasst haben, bitte greifen Sie einmal über die Schnarchprothese in den Mund hinein und massieren das kleinere innere Schild gut gegen die Unterkieferzähne von hinten an. Dann sitzt die Schnarchprothese fest und ich kann Ihnen versprechen, Sie werden Ihr Schnarchen verlieren. Falls Sie Fragen dazu haben, Sie können uns anrufen unter der eingeblendeten Nummer, uns eine E-Mail schreiben oder Sie kommen bei der Adresse einmal vorbei, wenn Sie in unserer Nähe wohnen.